Faschings, machen wir gleich mal ein bisschen Faschingsbericht. War schon klar, dass das nicht so einfach wird. Alles Gremi und Schütteln. Wirklich mit der Gesamtsituation unzufrieden. Lauf über! Lauf über! Lauf über! Lauf über! Die Pros sagen echt fett die Wahrheit. Das ist voll nice ey, wir haben ein Prinzenpaar. Prinz Danny der Erste und Prinzessin Julia die Erste möchten euch ganz herzlich begrüßen. Wir sind bereit... Wir sind bereit, alles zu geben, um euch einen bunten und unvergesslichen Fasching zu bereiten. Sicherlich seid ihr bestimmt schon gespannt auf das diesjährige Motto unserer Show. Wir treffen uns heute hier nicht ohne Grund am Redneck Saloon Long Beach. Das Thema der Garde-Saison 2018-19 lautet Let's Rock the Wild Wild West! Ja, lieber Danny, liebe Julia, königliche Hoheiten. Es freut mich natürlich sehr, dass wir dieses Jahr wieder im Prinzenpaar haben. Und das war eine große Überraschung. Und ich hätte euch schon fast der Lügen bezichtigt. Ihr verzeiht es mir. Nein! Aber ihr könnt euch auch vorstellen, dass man natürlich so einen Schlüssel nicht leichtfertig irgendwelchen Indianern gibt, oder? Deshalb war ich sehr vorsichtig, ihr müsst euch erst mal festsetzen. Ich werde euch dafür dann reichlich entlohnen. Das klingt gut. Witzigkeit. Bitte. Nicht zu wenig, liebe Julia. Ja! Ja! Aber nur zu euch beiden. Ich freue mich natürlich sehr und ich habe allergrößtes Vertrauen in euch, dass ihr die Amtsgeschäfte gut führen werdet. Nicht zuletzt, im Grunde kennt Julia ja schon und weiß, wie es läuft. Ich wünsche euch trotzdem ganz viel Spaß dabei. Rockt in Langenbacher Fasching mit eurer Garde. Ich glaube, wir werden alle viele vergnügliche Stunden haben mit euch beiden. Und ich freue mich wirklich sehr, dass ich euch den Schlüssel nun übergeben darf. Und damit die Garde natürlich. Spaß und zahl dann gleich mal 50 Liter Freibier. Ich schenk mir jetzt noch gleich noch nicht ein. Vergiss die Sorgen alle gleich. Und stoß mit euch auf den Fasching. Oh ja, wir sollen danke, wir sollen danke, wir sollen danke. Oh ja, wir sollen danke, wir sollen danke, wir sollen danke, wir sollen. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020